Anna Ritter. Größenwahn. Hat's die ganze Nacht gegossen. Kommt durch die Straßen das Wasser geschossen, tut grad als wär's ein Strom und vergisst, dass es doch nur von der Gosse ist. Ein ganz armseliges Wässerlein. Ich schau hinaus und muss lachen. Denk an andere, die's ebenso machen wie Svässerlein und wollen verständige Leute sein.